Hallo, diesmal ein älteres Video zum Thema Farben verblenden. Es hat englische Untertitel. Ich habe weitere Untertitel hinzugefügt in verschiedenen Sprachen. Könnt ihr unten mal gucken. Und es geht schon los mit einem Aquarellpapier. Das habe ich aufgezogen mit Maskierband auf eine Platte. Und dieses Aquarellpapier muss ich vorher grundieren. Das kann ich machen mit Acrylbinder oder mit Gesso. Wenn ihr das auf Leinwand macht, also Keilrahmen, dann braucht ihr es nicht grundieren. Da ist meistens schon die Grundierung drauf. Hier also eine Grundierung mit einem Acrylbinder. Das ist ganz wichtig und anschließend muss das gut trocknen. Zum Thema. Verblenden bedeutet, Farben weich ineinander übergehen zu lassen. Wie mache ich das? Ich verwende zwei Pinsel. Mit dem einen, dem feuchten, trage ich die Farbe auf. Mit dem zweiten, trockenen, verreibe ich die Farbe dünn auf dem Untergrund. Zum dritten brauche ich einen alten Lappen, um meine Pinsel zwischendurch zu reinigen, und natürlich Wasser und Farbe. Das hier ist mein Verblendungspinsel, der hat sehr weiches Haar, also weiche Borsten. Ich arbeite mit diesen drei Farben, mit Gelb, mit Lila und gebranntes Sienna. Zunächst trage ich mit dem feuchten Pinsel die Farbe auf, dann nehme ich den trockenen Pinsel und verblende sie. Das seht ihr hier ganz schön. In diesem Bild möchte ich auch einige härtere Kanten behalten. Und hier seht ihr, die eine Seite ist ausgeblendet und die andere ist hart. Um das Verblenden einfacher zu machen, kann ich zuerst mein Papier oder meinen Untergrund etwas mit Wasser anfeuchten. Das mache ich hier mit dem Pinsel und dann lässt sich das auch noch besser verblenden. Es ist ratsam, schnell zu arbeiten, denn die Farbe trocknet sehr schnell auf dem Papier und es ist vielleicht einfacher, nur an einer Stelle erstmal zu verblenden und nicht, wie ich das jetzt hier mache, schon direkt mehrere Stellen zu beginnen. Also für den Anfang ist es vielleicht wirklich einfacher, nur eine Stelle erst einmal zu verblenden. Am besten trocknet ihr eure Verblendungsbürste zwischendurch immer wieder an eurem Lappen ab. Und wenn sie etwas zu schmutzig geworden ist, wascht ihr sie im Wasser aus und macht sie wieder ganz trocken, bevor ihr weiter verblendet.
Es gibt einen anderen Effekt auf diesem schon versiegelten Untergrund. Mit einem feuchten Pinsel könnt ihr die schon etwas angetrocknete Farbe wieder etwas auflösen und das erzeugt ganz interessante Spuren. Am besten trocknet ihr zwischenzeitlich immer wieder euer Bild, um dann mit dem Verblenden weiterzumachen. Nach dem Trocknen wieder partiell anfeuchten und dann wieder Farbe auftragen und mit dem trockenen Pinsel verblenden. So passiert es nicht, dass die Farben sich alle miteinander mischen und das Bild grau wird. Ich verteile meine Farben rein intuitiv und schaue erstmal, dass ich meine Fläche irgendwie mit Farbe gefüllt bekomme. Ihr könnt auch hier schon etwas weiß stehen lassen. Wenn euch das Bild zu dunkel wird, könnt ihr auch wieder Helligkeit ins Bild bringen, indem ihr einzelne Stellen wieder etwas anfeuchtet und dann die Farbe mit dem Pinsel wieder herauswascht. Das ist eine Möglichkeit. Eine zweite ist, arbeitet mit Weiß oder mit Mischungen der Farben mit Weiß. Das seht ihr jetzt. Ich füge also wieder Helligkeiten ein und so kann ich jetzt etwas bewusster die Komposition gestalten. Versuche auch einfach mal das Weiß deinen Grundfarben, die du hier für das Bild gewählt hast, zuzufügen und schau, was sich da ermischen lässt. Hier tropfe ich etwas Wasser auf, kurz einwirken lassen und abwischen, dann habe ich noch Strukturen. Erst jetzt sagt mir das Bild, was es werden will. Das heißt, jetzt läuft alles mehr oder weniger intuitiv und automatisch. Ich folge einfach meinem Gefühl. Ja, einfach mal ein bisschen Abstand nehmen und schauen, wo fehlt noch was? Bin ich zufrieden? Und dann folgt die Feinarbeit.
ja, als Kontrapunkt und zur Schaffung von Tiefe füge ich einige runde Formen ein, die so etwas im Bild schweben und gestalte sie auch ein bisschen mit Licht und Schatten, sodass die Dreidimensionalität etwas hervorkommt. Voilà, fertig. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr versucht auch mal diese Technik, integriert sie in eure Kunst. Es ist auf jeden Fall spannend und macht Spaß. Bis bald!